Oh, ich muss mal die Linse sauber machen. Dö, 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 Omi-Haus. Dö, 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 dö. Viel Sanierungsspaß. Mit Diet und Ceru und Indi. Der internationale Tag der Gartenarbeit ist, wenn man ein Haus hat, anscheinend jeden Tag. Ich will mich darüber nicht beschweren. Ich mag ehrlich gesagt Gartenarbeit. Oh, ich muss mal die Linse sauber machen. So, jetzt seht ihr mich hoffentlich besser. Ich sehe euch nicht, Handy ist wieder so staubig. Ich mag Gartenarbeit tatsächlich. Ich muss sagen, es ist zwar anstrengend, aber irgendwie doch erholsam, angenehm. Ich weiß nicht, ist eine schöne Art von Anstrengung. Ja, und ich freue mich vor allem drauf, wenn es nicht nur Aufräumarbeiten sind, sondern irgendwann mehr Anlegeaktionen und mehr, ich mache die Ecke schön, ich mache das Beet nochmal neu, ich ändere das nochmal ab. Ich denke, das wird sehr cool, da freue ich mich drauf. Aber auch das Stück für Stück Zurückerobern des Gartens ist schön, weil man doch ja dann ganz schnell auf einmal sieht, wie viel Garten man hat. Und ich finde es krass, wie sich das schon wieder verändert hat. Vor allem, wenn ich ganz alte Bilder sehe, wo es einfach nur Urwald. Jetzt geht's aber um diesen Fleck hier. Ich weiß, ich nerv euch bestimmt schon langsam mit unserem Mähbert, aber er soll ja bald ready sein. Das Kabel ist, wie ihr wisst, gelegt. Und jetzt müssen die hier weg. Holy shit, sehe ich das richtig? Yo! Ah, ich weiß nicht, ob ihr das seht. Ach du meine Güte. Blattlaus Paradise. Also ich wollte eigentlich sagen, boah, das sind Ampfern, die sind hier heimisch, glaube ich. Soweit ich weiß, korrigiert mich gerne, wenn es nicht stimmt, aber meine App hat mir das zumindest gesagt. Die behalte ich und grab sie aus. Ich glaube nicht. Alles Blattläuse. Ach du meine Güte, alles klar. Und naja, das muss weg. Das bedeutet, ich räume jetzt hier soweit auf und dann dürfte wahrscheinlich Mähbert auch bald losfahren. Okay, das muss ich auch noch aufräumen, zugegeben. Und die überhängenden Äste. Aber das sind Kleinigkeiten, das kriegen wir hin. Den Steinkreis, das ist jetzt kein Ritualkreis, aber den Steinkreis von dem Beet, die muss ich ein bisschen zurücksetzen, dass die nicht zu niedrig sind, dass Mähbert nicht da aus Versehen drüber fahren will. Und dann schauen wir einfach mal. Ey, die Blattläuse hier, die rasten ja echt aus, ne? Kein Wunder, dass die Pflanze so schlimm aussieht mittlerweile. Hi, die Arme, gell? Ja, mit der Kirsche weiß ich auch noch nicht, was wir machen. Also ziemlich wahrscheinlich ist es ja Monilia. Und wenn man die so sieht, sehen die Blätter schon hier unten nicht mehr so fit aus. Das heißt, ich kann da jetzt oben rumschneiden, wie ich möchte. Das wird nichts helfen. Ich müsste wahrscheinlich bis, ja, hier unten hinschneiden. Scheiße, ne? Und wahrscheinlich selbst dann, ja, wer weiß, ob das nicht wiederkommt. Ich meine, es ist ein Pilz in der Region hier. Hier ist irgendwie viel unterwegs. Der durch Luft und Regen geht der weiter. Hier haben viele Leute Kirschbäume. Ich befürchte fast, das werden wir nicht los. Vielleicht hat ja einer irgendwie eine Idee für unseren Kirschbaum. Mein Gedanke war schon, den relativ radikal bis zu den großen Stämmen zu schneiden. Und von da aus, und da weiß ich noch nicht, wo man sowas kriegt und wie man sowas kriegt, Edelreißer zu kaufen von einer Monilia-resistenten Sorte. Wahrscheinlich mal bei einer Obstbaumschule oder so gucken. Und die halt einfach anzusetzen an den Baum. Also ich habe das noch nie gemacht, ne? Keine Ahnung, ich habe nur Videos dazu gesehen. Also theoretisch ist es machbar. Wie, weiß ich nicht. Aber das ist das Einzige, was mir einfallen würde. Den im Prinzip mit mehreren Ästen zu veredeln und einfach hoffen, dass von da aus der Baum gesund nachwachsen kann, ohne die Krankheit. Weil den Baum zu fällen, wir kriegen die Wurzel gar nicht raus. Wir haben ja keinen Bagger oder sowas in der Richtung. Bärchen, was machst du denn wieder für ein Quatschi, ha? Ja, wir haben ja keinen Bagger oder irgendwas in der Richtung. Und dann ist halt auch, ja, kriegt da mal wieder hier einen Baum hin. Und ich will halt eigentlich schon einen großen, dichten Baum, der ein bisschen Schatten macht. Weil das ist sonst eine riesengroße Grünfläche, den ganzen Tag Sonne. Nicht so angenehm im Hochsommer. Und wir wollen uns ja schon mal ein bisschen raussetzen, ein bisschen Schatten genießen. Und ich stehe gerade im Baumschatten, es ist angenehm, aber wenn weg, dann weg, ne? Ja, gerne, wenn ihr eine Idee habt, gebt sie gerne rum. Ich meine, hilft mir auch nichts, wenn der Baum hier ist und wahrscheinlich dann im Juni, Juli schon wieder alle Blätter verloren hat. Dann habe ich auch nichts vom Schatten, gell?
Eieiei, diese ganzen Krankheiten, die Pflanzen haben können, das macht mich irre, gell? Naja, legen wir los. Weniger labern, mehr arbeiten. Ich zeig's gern nochmal, weil es echt krass ist. Huch, da fällt sogar das Handy um, weil es zu krass für mein Handy ist. Und ich muss es Zero zeigen. Und da, das meiste Gestrüpp ist weg und auch diese unsägliche, die habt ihr vorhin nicht gesehen, Metallstange, die war echt bis hierhin im Boden, also mit dem ganzen Teil, war die hart drin, ne? Man sieht, ich musste ein bisschen mit der Schaufel rumbiegen, bis ich das Ding rausbekommen habe. Keine Ahnung, was da mitgemacht wurde, aber es wird gehalten haben. Ja, jetzt muss ich natürlich hier noch mähen, das schaffe ich aber nicht mehr heute. Ist außerdem auch Sonntag. Da darf man ja nicht mähen. Und ich will jetzt auch die Nachbarn nicht stören, auch wenn es schnell geht. So, beim nächsten Mal kann ich dann, wenn alles kurz ist, gucken, wo ich noch was auffüllen muss, wo noch ein paar Wurzelstücke rausgucken. Und ich hoffe, dann ist es endlich bald Mähbett ready. Zudrücken bringt genau gar nichts. Grünes Licht. Mähberts Jungfernfahrt nach hinten. Yay! Jetzt müsst ihr gleich den Draht finden und sagen, oh, da darf ich nicht. Falsche Richtung! Mähbert nach hinten! Da ist hinten, nicht da! Da ist hinten! Oh, Mähbert. Mähbert, na. Mähbert will vorne bleiben. Jungfernfahrt, die zweite. Mähbert jetzt aber wirklich, ne? Ob er diesmal sein neues Heim erkunden möchte. Sein neues Reich. Das hat sich gerade mehr als doppelt. Oh ja. Sehr gut, Mähbert. Ja, und wieder? Erster Draht. Mähbert, jetzt dreh dich nicht doof. Ja, guter Mann. Nein, Mähbert. Na, come on. Oh, come on. Mähbert, wirklich. Fussel! Jungfernfahrt, die dritte. Mähbert. Jetzt aber, bitte. Mähbert fühlt sich hinten nicht wohl. Mähbert fühlt sich... Das ist halt, der hat Angst vor Neuem, der Kleine. Das muss man halt auch sagen. Der ist noch jung. Der ist ein Jahr alt. Der ist ein Jahr alt. Guck mal, das machst du schon besser. Wir sind hier hinten, Mähbert. Wir lassen dich nicht allein. Dich an. Sehr... Nein, andere... Er hängt gleich fest. Aber warum? Weil wahrscheinlich eine Lücke Kohle ist. Oh, das fängt ja gut an. Oh, das ist wie so ein Baby, ne? Nur Arbeit. Das Baby hat sich in die andere Richtung gedreht. Also hier ist natürlich noch nicht alles fertig, aber im schlimmsten Fall bleibt er halt hängen. Das ist jetzt nicht so das größte Drama. Mir wird eine ganz neue Welt für dich. Ach man, geht doch mal in die andere Richtung, ne? Die Zuschauerschaft. Sehr gut machst du das, Mähbert. Ja, der fühlt sich wohl hier. Jetzt hat er es langsam. Ja, vielleicht macht er sich gerade auf dem Weg, keine Sorge. Oh, jetzt kommt die harte Stelle. Oh. Mähbert, ich bin stolz auf. Komm, du schaffst das. Du schaffst das. Mähbert gegen die Fahne. Boah, Mähbert, du bist so krass. Ey, der macht die Fahne fertig, ne? Oh, jetzt ist er. Na, der ist dagegen gestoßen und dreht. Ja, die muss ich noch rausmachen, das weiß ich. Oh, Mähbert, nicht. Ne, da bist du jetzt schon wieder in der gleichen Ecke, wo du eben warst. Jetzt nicht schon wieder. Ich glaube, er wiederholt sich jetzt. Er ist in eine Endlosschleife gefangen. Nee, doch, er dreht. Boah, Mähbert. Guck, jetzt will er hinten bleiben. Er dreht sich da hinten. Da würde ich sagen, es hat funktioniert. Es dauert natürlich noch ein bisschen, bis ich alles ausgebessert habe. Aber hey, Sir Mähbert fährt zu lang. Bei diesem wunderschönen, strahlenden, sonnigen Wetter sind wir leider nicht draußen, weil wir müssen in der Küche was machen tatsächlich.
Wir gehen nämlich jetzt etwas an, was wir eigentlich schon vor Wochen, wenn nicht sogar Monaten machen wollten. Nämlich die Löcher in unserem Kamin stopfen. Etwas, was wir jetzt gefühlt seit Wochen, wenn nicht Monaten auf die lange Bank schieben. Dafür werden wir jetzt den extra Schamottmörtel, den wir dafür geholt haben, anmischen, denn der ist genau für solche Zwecke da. Und einfach Restziegel nehmen, die eh schon im Kamin verbaut waren, da machen wir nichts verkehrt mit und die sollten dafür auch geeignet sein. Und wir hoffen, dass es tatsächlich eine schnelle Sache ist, weil wir noch andere Sachen erledigen möchten. Ich habe auch gerade geguckt, der Schamottmörtel hat eine Verarbeitungszeit von 30 Minuten. Das heißt, wir müssen schnell sein, sonst ist der nämlich zu fest. Der Zeitdruck, ich spüre ihn. Okay, ist vorbei. So, die richtige Steinauswahl ist dabei natürlich sehr wichtig. Das ist gut. Der Spürhund hilft entsprechend auch. Oh, jetzt geht er weg. Tschüss, Spürhund. Kann man mal gucken? Das sollte passen, oder? Ja. Ich würde das gerne irgendwie rauskriegen, aber ich glaube, das wirst du nicht schaffen. Danke. Super. Schön, dass du meinen Stein kaputt gemacht hast. Also die Steine klein kriegen ist nicht so I schwer. will remember you. I will remember you. Guck mal, hier, der passt doch Super gut tatsächlich. wie Mega die nice. Faust in den Hintern. Dun, dun, dun. Okay, also wir haben es geschafft. Die sieht ein bisschen aus wie ein Kaminkehrer. Ich lichte dich mal ab. Ich habe eine Mörtelkellenhand. Ja, sieht aus wie so ein Schornsteinfeger oder Minenarbeiterin. Sehr gut, ja. Und wir haben auch gut was geschafft. Tada! Wir haben hier oben den ersten Stein drin. Warte. Fingerabdruck nochmal verewigen. Sehr gut. Zack. Da packen wir übrigens keine Message rein. Das ist unser Nee, besser Kamin. nicht. Dahinten seht ihr, wie professionell die das auch zugemacht hat. Und hier unten ist es auch schon zu. Genau. Und damit müssen wir auch leider nochmal Schamottmörtel nachkaufen. Weil wir so motiviert waren, dachten, so ein 5-Kilo-Pack reicht. Nö. Keine Chance. Ups. Also knapp nicht, sag ich mal. Knapp nicht. Wir hätten vielleicht 7,5 Kilo gebraucht und dann hätte es auch gereicht. Ja, das stimmt. Wobei, 5 Kilo können gut sein, aber wir müssen ja noch die Seiten von den Elektrikern im Flur und in der Küche machen. Also, ich krieg das schon untergebracht. Genau, also nochmal 5 Kilo und dann ist der Kamin Geschichte, beziehungsweise er wird wieder Geschichte schreiben. Hoffentlich. Wir haben noch nicht den Schornsteinfeger gefragt, was der dazu Das stimmt, sagt. aber ich bin mir sicher, der findet unsere Arbeit so professionell. Zeigt ihm nicht diesen Kanal. Es geht weiter in der Küche. Ich muss ja hier noch die restlichen Löcher im Kamin stopfen. Es ist gut, dass ich war Steine sammeln und es hat geregnet. Das bedeutet, ich kann die Steine recht gut direkt benutzen, weil die schön schon vorgenässt sind quasi. Also auch sehr praktisch. Ja, ich habe eine weitere Tüte geholt. Ich hoffe, das müsste reichen. Ich denke, das sollte an Mörtel reichen. Und dann schauen wir mal, ist das nämlich dicht und ab da kann es tatsächlich weitergehen mit dem Rest der Küche. Und ich dachte noch so, ist ja nicht mehr viel. Und dann sehe ich so, ach nee, ist ja auch noch die Decke. Dann muss ich ja hier noch die Ecke ein bisschen abschlagen und richtig die Ecke hinkriegen. Dann müssen wir hier das noch hinkriegen. Es ist dann doch noch mehr, als man denkt. Und dann kommt natürlich über alles hier noch ein Feinputz.
dafür habe ich mich dann auch bei Instagram inspirieren lassen. Ob es eine gute Idee ist, werden wir sehen. Ich werde das nämlich testen mit einer Malerrolle oder so einer richtig plüschigen Rolle und versuchen, den Putz damit aufzutragen, mit so einem Rakel dann glatt ziehen. Ich weiß nicht, ob es klappt. Vielleicht wird es furchtbar und dann ist es so. Aber hey, probieren will ich es auf jeden Fall. Aber wahrscheinlich noch nicht heute. Weil ich glaube, wenn das fertig ist und sollte ich, wenn überhaupt, erstmal die restlichen Schlitze stopfen. Genau, es ist noch viel zu tun, bevor ich zu dem Feinkram komme. Viel aufnehmen, weil meine Hände so eingematscht waren, dass ich die Kamera nicht mehr betätigen konnte. Ich fliege über den Haufen, weil ich muss natürlich auch direkt über diesen Haufen rennen und stolper natürlich volle Kanne drüber. Naja. Jo, ich habe hier mit der Wurftechnik gearbeitet, damit es einfach richtig schön klatscht und es klebt so geil mit dieser Technik. Hier ist auch gedichtet. Das ist letztendlich mehr von diesem Schamottenmörtel, als wir eigentlich brauchen. Also als es eigentlich tief rausgehen müsste, aber lieber zu viel als zu wenig. Und auch dieses Loch ist geschlossen. Das bedeutet, wenn das trocken ist, können wir hier im Flur die Decken machen. Ihr wisst, ich und Decken, ich hasse Decken. Aber das kriegen wir irgendwie schon hin. Ja, das ist jetzt auf jeden Fall mal erledigt, was mich sehr freut, weil das hat schon ein bisschen genervt. Dass man weiß, das muss die ganze Zeit noch gemacht werden und ich wusste nicht, wie gut es klappt. Aber hat ja alles funktioniert. Ja, das war gerade Ceru. Man hört es wahrscheinlich noch im Hintergrund, die hier in mühsamer Kleinarbeit den Fliesenkleber entfernt. Ich dachte, ich nehme es mal auf, weil die Kamera kann sich nicht wirklich aufstellen, auch trotz Sauger. Der ist auch nicht so besonders gut, der Sauger, aber egal. Ist es einfach zu staubig, um eine Kamera aufzustellen. Man will die Dinge ja auch nicht kaputt machen und deswegen arbeitet sich da im Geheimen ab und ihr seht fast die ganze Zeit nur mich. Ich wollte es euch deswegen mal zeigen. Und es ist eine echte staubige Knochenarbeit. Wo man sieht, dass ich mich hier so abarbeite. Wir nehmen auch Sponsorings für tolle Werkzeuge, die mehr Power haben als die billigen Sachen, die wir haben. Ich würde sagen, ist ein Witz, aber irgendwann müssen wir teilweise bessere Geräte holen, weil mit diesen Dingern mit wenig Power, du musst halt dann die eigene Körperkraft reinhauen und davon habe ich nicht zu viel. Aber hey, so ist es. Deswegen ist das echt schweißtreibend. Naja. Genug gemeckert, weiter geht's. Ey, guckt euch mal diesen künstlerischen Swirl an, den ich gemacht habe. Ich schwöre euch, in manchen Museen wird das hängen und wäre voll die hohe Kunst. Es sieht schon schick aus. Wie eine Sonne oder so ein, weiß ich nicht, so ein schwarzes Loch, das alles in sich aufsaugen will. Plupp. Oh, hier ist noch cooler geworden. OMG, ey. Ja, ich mache daraus vielleicht ein NFT und dann könnt ihr es kaufen für 500.000. Super Schnäppchen. Tada! So, ich habe es aufnehmen wollen, als ich fertig war, aber da war es einfach zu dunkel. Also jetzt nochmal, ja, das Licht hier ist immer noch nicht ideal, aber ich denke, man sieht, was ich geschafft habe. Hier die ganzen Kabel und Sachen alle reingepackt. Hier hinten schon mal angefangen richtig zu verputzen. Das heißt, ich denke, die Wand ist jetzt ready, dass der erste glatte Unterputz drunter kann. Und ich habe versucht,
nochmal mit unserem Hagali Zementputz an der Decke zu machen. Aber das ist eine Katastrophe zum Halten zu bringen, fällt ständig runter. Ich habe dann hier nicht weitergemacht, das muss dann einfach mit Gipsputz gemacht werden. Ist ja nicht so schlimm für den kleinen Teil, das wird schon passen. Und da es ja nicht großflächig dicht ist, sollte das dann auch kein Schimmel oder so geben. Also, als nächstes steht hier noch an, ich falle wieder über Steine. Diese Steine, garstig, ne? Eckprofile dran zu machen und dann auch endlich hier um die Ecke zu putzen. Und damit ist zumindest das hier alles mit einem Grobputz fertig und dann kommt noch der Feine drüber. Es wird Zeit, endlich das erste bzw. das zweite meiner Hochbeete für den Balkon zu bepflanzen. Und ich habe bei Aldi abgeräumt. Man hat es ja sicher schon im anderen Video mal gesehen im Hintergrund. Torffreie Blumenerde von Aldi. 16 Liter Pack für gerade mal 2 € die Tüte. Ja, das finde ich geil. Da musste ich zuschlagen. Ich glaube, ich habe 12, 14 Pack geholt. Also ich habe erstmal 10 geholt und habe irgendwann nochmal 2, 3 geholt. Einfach, weil kann man immer gebrauchen. Und in die Dinger geht ja eine Menge rein. Hier habe ich, wie man sieht, schon ein bisschen was reingepackt. Das sind hauptsächlich die Dinge, die ich schon ja, auf meiner Fensterbank hatte. Zum Beispiel die Zitronenmelisse, die langsam rauskam. Hier noch eine Ringelblume und da ist auch noch was drin. Und da ist auch noch was drin. Das habe ich über so Zewa in Tüten gepackt und dann da mal keimen lassen. Ich wollte es einfach mal ausprobieren. Mal schauen, ob die kommen. Das ist Mangold und hier ist Schwarzkümmel. Und um dieses Hochbeet geht es. Das wird befüllt. Hier sind 2 Erdbeerpflänzchen. Die habe ich einfach spontan bei Obi gekauft. Pflanzensorte Corona. Ja, wenn es lecker ist, nehme ich es, ne? Und Sengana sagt mir gar nichts. Die altbewährte. Aber hey, ich dachte, ich probiere es mal. Die standen da rum, war nicht so teuer. Ich teste es mal und tue sie hin. Und dann kommt irgendwann die hin. Das war auch ein Anzuchtset. Das hat so gut wie gar nicht geklappt. Man sieht, die einzige, die aufgegangen ist aus der Tüte, hier waren die. Oh, da kommt noch eine ganz winzige. Oh mein Gott. Entschuldigung, so sieht man es. Und warte, ich habe nämlich welche umgepflanzt, ein paar Samen, nee, ich habe noch ein paar Samen aus der Tüte genommen und die noch anderweitig versucht keimen zu lassen. Hier, das sind noch ein paar weitere. Ihr seht, die sind so winzig und wachsen so langsam. Ich hoffe, die kommen noch. Ich habe hier den Ring drum gemacht, damit es ein bisschen schattiger wird. Dann kommen die nämlich auch hier in das Hochbeet. Und was Erde angeht, ich weiß nicht, wie es bei euch ist. Also ich suche ja immer noch für mein großes Hochbeet Erde und Kompost. So, und jetzt war ich bei unserem Recyclinghof, die bieten das ja auch an, die haben da auch sackweise stehen. Ich dachte, oh, Preisliste mal gucken. 7,50 € für 45 Liter Erde. Es ist nicht der mega teure Preis von so Markenerde, aber ist jetzt auch nicht so günstig. Und dann sehe ich Gartenkompost, 5,45 € Liter. Was ja, ich weiß nicht, ob es jetzt wirklich Komposterde ist, weil es steht nur Gartenkompost da. Ist günstiger als Kompost im Baumarkt, aber immer noch so ein bisschen, wo ich denke, boah, da brauchst du ja schon eine Menge für so ein riesen Hochbeet, ne? Das ist sauteuer. Und dann, schaue ich bei einem anderen Recyclinghof hier in der Nähe, also der ist in die andere Richtung, so 20 Minuten, lass es 30 sein. Die bieten an, pro Kubikmeter 15 €. Gut, ich habe keine Ahnung, wie wir es transportiert kriegen. Wir haben keinen Anhänger, aber eventuell die Nachbarn, die jetzt hier neu einziehen, meinten auch mal, die würden den uns auch vielleicht mal leihen und so. Vielleicht kann man mit denen mal absprechen, vielleicht brauchen die auch Komposterde. Und da kann man eventuell mal was holen, weil 15 € pro Kubikmeter ist halt geil. Und die hat sogar eine Auszeichnung, diese Komposterde. Das ist besonders gute Qualität, weil ich habe auch gehört, die ist beim Recyclinghof nicht immer so gut. Je nachdem, was die Leute da hinbringen, je nachdem, wie gut sortiert wird. Die soll super gut sein und das wäre natürlich eine grandiose Option. So günstig kriegst du es kaum und ja, da streue ich auch den ganzen Garten mit Kompost voll, ne? Gut, aber kommen wir zurück zu den Hochbeeten. Und das sind die beiden Kleinen, die jetzt hier so lange die Stellung halten, bis
der da groß genug ist, um ausgebuddelt und umgelagert zu werden. Das ist übrigens super spannend. Eine weiße Walderdbeere. Deswegen bin ich so traurig, weil so wenig davon gekommen sind oder die so lang brauchen und so winzig sind. Glaub mir, ich hatte die erst im Warmen stehen, ganz woanders und dann irgendwann rausgeschaut, weil ich dachte, ach, ist auch egal. Ja, ich liebe einfach Walderdbeeren und ich hoffe, die kommen wirklich noch gut. Und selbstverständlich werde ich auch noch mulchen, denn gut gemulcht ist halb gegossen. Nee, ist einfach super, ist im Garten super und werde ich auch hier bei den Pflanzen wahrscheinlich am Balkon alles machen, dass einfach nicht so krass trocken wird, gerade hier am Balkon. Vor allem die Balkonkästen, die den ganzen Sommertag pralle Sonne abkriegen. Ich glaube, da wird sich das rentieren. Und die Erdbeeren werden es mir sicher auch danken. Jetzt muss ich nur hoffen, dass wir nicht so viele Wespen hier kriegen, weil die naschen die sehr gerne. Ich kann ja bald nicht mehr zählen, wie viele Pflanzenkrankheiten ich jetzt mittlerweile kennengelernt habe. Da haben wir die Spitzendürre, die Monilia-Fruchtfäule, dann haben wir den Mosaikvirus, die Kräuselkrankheit bei unserem Pfirsich. Ey, es ist Wahnsinn, was es alles gibt, neben den bekannten Sachen wie Mehltau, Blattläuse und so weiter. Und jetzt stehe ich beim Lavendel und denke mir, was passiert denn da? Wie man nämlich sieht, Lavendel so, nö. Und zwar hier alles dunkel, der Rest wunderbar frisch, alles noch schön grün. Aber das Pflänzchen hier vorne, sogar das Mini-Pflänzchen, alles top. Aber der stirbt einfach jetzt seit einer Woche oder so oder 1,5 Wochen ab. Und ich dachte natürlich so, okay, wie kann das jetzt sein? Lavendel ist doch eigentlich super robust und hält relativ viel aus und kann in kargen Landschaften gedeihen. Bevor ich ewig lang recherchiert habe, konnte zum Glück das Problem gelöst werden. Die Krankheit heißt nämlich Markierkrankheit. Die tritt aber nur auf, wenn man so einen kleinen, flusigen Pupskopf hat, der meint, er müsste an irgendwelchen Ecken vom Grundstück markieren. Die meisten Büsche und Hecke, wo er mal hinmacht, er hat wirklich so seine paar wenigen Plätze, halten das super aus. Die sind wahrscheinlich groß genug. Aber ich hatte dann mit Cero geredet, noch der Lavendel stirbt, ich weiß nicht, was los ist. So, oh, sie dann so, ah ja, ich habe da mal gesehen, da hat der Hund hin und wieder mal hingemacht. Gut, wir wissen jetzt, der Lavendel hält es also nicht aus, wenn ein Hund regelmäßig gegenpinkelt. Heute hat er es wohl auch wieder gemacht. Sie hat es leider zu spät gesehen. Das heißt, ich muss jetzt, wenn ich einen neuen einpflanze, ich habe einen mitgebracht von einem kleinen Indoor-Garten, wo ich auch einen Lavendel gepflanzt habe und ich denke, der wird es eh nicht mehr so lang schaffen. In dem Ding zumindest. Also kann ich ihn auch einfach hier pflanzen. Ist dieselbe Sorte und muss halt echt auf der Hut sein, sobald der Hund in diese Ecke geht und anfängt zu schnüffeln, ihn wegscheucht, damit der Lavendel eine Chance hat. Ich werde es dann vielleicht noch mal ein bisschen gießen oder so, dass einfach das Wasser ein bisschen wobei es soll heute regnen, kann ich mir sparen. Aber dass so ein bisschen die Markierung weggespült wird und diese Lavendel hoffentlich eine Chance hat. Hunde, ne? Du schaffst das, mein Kleiner. Und du, mein Freund, nicht mehr dahin pinkeln. Es ist kalt draußen, also die beste Zeit, ein neues Fliegengitter dran zu machen. Ja, das ist das neue Fliegengitter. Ich habe es noch nicht richtig dran gemacht. Ich hatte nur noch so Klettdinger noch dran von einem alten, das absoluter Schrott war. Und einfach mal geguckt, wie es passt, weil ich wusste natürlich schon, das ist zu groß. Das bedeutet, ich muss es ein bisschen zunähen. Man sieht es ganz gut. Da unten da überlappt es. Das heißt, ich muss es ein bisschen jetzt erstmal zurechtstecken, zunähen und dann sollte es auch gut passen. Dasselbe haben wir im Prinzip schon am Schlafzimmer, also an der Schlafzimmer-Eingangstür tatsächlich, dass, wenn sich mal eine Mücke rein verirrt, sie nicht ins Schlafzimmer kommt. Ja, doppelte Sicherheit. Und ja, da erfüllt es super seine Dienste. Der Hund rennt rein, raus, es hält dicht. Und ich hoffe, das tut es jetzt auch hier. Ich habe halt gehofft, ich kriege das tolle Jysk-Ding hin und das funktioniert und muss mir dann keinen Stress mit Zunehmen machen. Aber naja, so ist es jetzt. Zu Jysk. Ich habe für die Fliegengittertür von denen tatsächlich eine Antwort auf meine Rezension bekommen.
wahrscheinlich das übliche Support-Gerede. Hey, tut uns leid, aber Sie können es zurückgeben. Also was ja super ist, ne? Das bedeutet, ich werde die Tage mal zu Jysk fahren, gucken, ob ich auch die zusammengebaute Tür noch zurückgegeben kriege. Ich halte euch auf dem Laufenden, aber nett, dass die schon mal direkt geantwortet haben tatsächlich und mir eine Fallnummer zugeteilt haben. Das ging auch echt zügig, also ja, ne? Immerhin etwas. Na, das sitzt doch jetzt mal wie maßgeschneidert. Geht noch nicht zu nah ran, dann sieht man, dass die Nähte nicht besonders gut sind. Aber es hat funktioniert. Es sitzt einfach perfekt. Es geht genauso zu wie gewünscht. Und ja, es ist ja auch nicht frei bewittert. Das heißt, ich denke, das sollte eine gute Zeit lang halten, bis wir uns irgendwann so ein cooles Fliegengitter-Plissé leisten können. Die sind super cool, aber ich habe mal geguckt auf der Seite, wo ich das gefunden habe, mit den Maßen, die wir hier haben. Wollen die einfach mal 300 €? Nein? Oh, bitte nicht. Naja, aber so lange tut's das und von mir aus kann es das auch bleiben. Die Dinger funktionieren, sind solide und schützen uns zumindest ein bisschen vor Mücken, Wespen und allem anderen, was sonst gerne ins Haus will und uns dann vielleicht ein bisschen nervt. Unter anderem auch Hornissen. Die sind hier hin und wieder auch mal, aber es sind nicht mehr so viele. Die sind ganz schön gruselig. Ich weiß, die sind nicht so aggressiv wie Wespen und so, aber die sind halt schon gruselig, so riesig wie die sind, ne? Naja, Fliegengitter ist dran. Das werde ich wahrscheinlich unten auch nochmal machen. Da haben wir zwar eins, aber das ist nicht besonders gut dran gemacht. Da muss ich ja noch eine andere Lösung finden, aber Hauptsache hier passt's. Jo, von meiner Seite aus gibt es jetzt auch noch ein kurzes Update. Ich bin tatsächlich mit diesem sehr nervigen Flurbereich fertig geworden diese Woche. Auch wenn es nur 2 Tage gab, an denen ich arbeiten konnte, weil wir ja Mittwoch dann in München waren und Donnerstag ja Hundeschule ist. Aber es ist geschafft. Ich wollte eigentlich auch noch den Restflur angehen. Davon habe ich eigentlich nichts geschafft, was sehr schade ist. Das muss dann halt nächste Woche drankommen, aber so ist es im Leben. Ich zeige euch einfach mal, wie es geworden ist. Ihr wisst ja sicher noch, wie es letzte Woche aussah. Jetzt sieht es so aus. Hier habe ich die Ränder nicht gemacht, weil die Fliesen ja noch abkommen. Hier auch nicht, weil es natürlich hier noch weitergeht. Aber hier sind die Ränder auch alle richtig schön fein abgeschliffen. Man sieht, unter der Treppe war es schon ein bisschen bröselig. Da werden wir wohl leicht auffüllen müssen. Aber das ist alles nicht so schlimm. Der Boden ist auf jeden Fall super glatt. Wir haben ihn dann auch direkt gesaugt. Genau wie die Treppe. Und für den Flusi hier noch eine kleine Liegemöglichkeit gemacht, damit er auch raus in den Garten schauen kann. Denn das macht er tagsüber tatsächlich auch mal sehr gerne. Ja, in diesem Sinne macht es euch gemütlich. Wie der Flusi öfter in seinem Bettchen hier im Treppenhaus. Ich weiß nicht, das ist vielleicht nicht der beste Vergleich. Aber ihr wisst, was ich meine. Gönnt euch ein schönes Wochenende. Ich freue mich, dass ihr reingeschaut habt. Lasst uns gerne einen Daumen hoch und ein Abo da. Und, jo, ich würde sagen, wir sehen uns nächste Woche wieder. Bis dann. Ciao.